Boah, das wurde mir schon ein paar Mal gefragt, ey. Der Rocco Lifestyle, den haben eigentlich die anderen davon mein Leben benannt eigentlich. Freiheit so, das ist für mich Berlin. Wobei halt die Freiheit einen auch manchmal so irgendwie abdriften lässt. Begabowski. He's the fucking funniest dude. Fucken shreds. Ah, no, he's like Berlin's little love child. Das ist hier irgendwie wie so ein Freizeitpark, wo man alles um sich herum vergisst. Weißt du, was ich meine? Das ist so der Rokolei-Style, weißt du? Das ist so der Rokolei-Style, weißt du?